so ein Tierschädel. Wir haben gerade was gehört, das hört sich richtig komisch an. So, hallo und herzlich willkommen, meine Damen und Herren. Mein Name ist Leon. Mein Name ist Berger. Oh, wo kommst du denn her? Ich weiß es nicht. Wir sind hier gerade in einem riesigen Waldgebiet. Und heute werden wir unsere allererste Bushcraft-Tour machen. Wir werden uns gleich irgendwo im Wald verfranzen, wo ein geiler Spot ist. Und werden dann da übernachten, ein Feuer machen. Ja. Und ihr und wir nehmen euch mit, Leute. Und ja, hast du noch was zu sagen? Seid gespannt, das macht Spaß. Seid gespannt, Leute. Jetzt geht's los. Ab runter. So behindert, Mann. Angst hier, Leute. Ja, ich hab auch Angst. Jungs, ich hab Angst. Die schwerste Aufgabe lag darin, den richtigen Lagerplatz zu finden. Also mussten wir den ganzen Wald durchforsten. So, Leute, jetzt kommt eigentlich das Schwerste von allen, nämlich einen Lagerplatz finden. Und ihr seht schon, wir gehen hier voll durchs Gestrüpp. Und Berghand? Ja. Ich würde sagen, wir haben unsere Stelle gefunden. Hey Leute, wollt ihr mehr solcher Bushcraft-Survival-Videos? Ich habe nämlich noch das ein oder andere ältere Video auf Lager, was wirklich sehr interessant sein könnte. Schreibt's in die Kommentare. So, meine Damen und Herren, zieht euch das rein. Wir haben das Tarp fertig aufgebaut. Das Problem ist, dass wir hier an den Stellen zum Beispiel nicht mehr genug Seil hatten und mussten wir halt ein bisschen improvisieren, aber im Endeffekt, ja, sieht's doch gut aus, oder Berghand? Sieht gut aus, ja. Ja. Nicht perfekt, aber reicht. Es hat angefangen zu dämmern, was in diesem riesigen Wald eine einzigartige Atmosphäre verursachte. So, meine Damen und Herren, jetzt wo wir das Lager aufgebaut haben, heißt es, dass wir jetzt das Feuer aufbauen werden, denn wir haben beide sehr, sehr Hunger und dann werden wir uns erstmal ein schönes Steak reinziehen. Ja! Leon, ich hab Hunger. Das war unser Feuerholz, die Spacke. Hab ich dann nur gegen den Baum geworfen. Schließlich wurde es dunkel. Aber desto dunkler der Wald wurde, desto unheimlicher wurden auch die Dinge, die wir wahrnehmten. Leute, kein Scheiß. Wir haben gerade was gehört, das hört sich richtig komisch an. Ehrlich, ja. Es hört sich an wie Bigfoot oder so. Das Problem ist, wir haben uns im Internet über den Wald hier informiert. Da war es schon wieder. Und hier sind Wildschweine. Und Leute, Wildschweine sind richtig gefährlich, Alter. Die zerstören uns hier alles und die uns. Das war so eine Art Grunzen, ne? Ja. Ein bisschen. Ich weiß nicht. Welche Tiere gab's denn hier nochmal? Wildschweine. Ja, aber auch, es gibt auch andere. Deswegen. Aber das kam von ziemlich weit. So, meine Damen und Herren, hier sind überall Viecher und um die loszuwerden und weil wir jetzt essen wollen, haben wir jetzt eine Feuerstelle gemacht, wie ihr sehen könnt. Und ich hoffe mal, es klappt alles. 1, 2, 3. Okay. Wow, das ging schnell. Das Feuer war dafür verantwortlich, dass wir ein wohles, anstatt unwohles Gefühl bekommen hatten. Und die Wärme war das Beste, was man sich in einer kalten Nacht wünschen konnte.
Wir haben das Essen genossen, uns Geschichten erzählt und Erfahrungen gemacht, die man nicht mehr so schnell vergessen wird. So, meine Damen und Herren, weil wir unser Workout heute noch nicht gemacht haben, würde ich sagen, machen wir es jetzt, währenddessen das Feuer noch ein bisschen am Fackeln ist. Oh ja, bist du Gok? Ich habe eigentlich gar keine Lust. Ich weiß, ich auch nicht, aber los geht's. So, meine Damen und Herren, wir lassen jetzt langsam die Glut ausgehen. Berghand hat ja sich gerade noch so ein leckeres Steak gemacht und Genau. ja, meine Damen und Herren. Ja, gleich gehen wir auch schon schlafen, weil wir sind schon relativ müde. Wir haben ja auch gerade Workout gemacht und ja, wir haben jetzt ungefähr 23 Uhr oder so. Von daher werden wir uns gleich da in die Haie machen, aber wir nehmen euch natürlich trotzdem bei allem mit und ich werde die Kamera neben mir lassen beim Schlafen. Mal gucken, was noch so passiert. So, meine Damen und Herren, wir sind jetzt gerade hier im Bettchen, ja, im Bushcraft Camp und ihr seht hier hinter mir, da ist direkt so eine Luke und da auch, wo man einfach reingucken kann, schon irgendwie gruselig und wir hören auch die ganze Zeit komische Geräusche. Ja. Und da feiern natürlich irgendwelche Leute noch irgendwo eine Party, aber so mitten im Wald. Komisch, ey. So nicht so. Und wir sind jetzt, glaube ich, erstmal pennen. Ich lasse die Kamera neben mir liegen. Falls irgendwas passiert, nehme ich sofort auf, Leute. Ich wünsche euch eine gute Nacht. Ja, ebenfalls. Und jetzt schmusen wir erstmal und dann. Ja! Geh weg. Okay. Ciao, Leute. Gute Nacht. Bye. Berghand. Aufgewacht, die Kamera ist doch schon wach. Mann. Ich bin nur noch draußen. Ich weiß. Okay. So, herzlich willkommen, meine Damen und Herren. Und wir sind jetzt aufgewacht, Mann. Wir haben 6:30 Uhr circa. Und ja, wir sind wach geworden durch einen sehr netten Specht, der uns geweckt hat. Und jetzt zwitschern die ganzen Vögel, wie ihr hört. Ja, wie war die Nacht, Alter? Eigentlich ganz entspannt. Ist wirklich so. Ja? Wir haben ja hier diese Bundeswehr-Isomatten und Rucksäcke und so. Die Rucksäcke haben wir ein bisschen, oder du nicht, aber ich als Kopfkissen benutzt. Ja. Bei mir ging das Das auch Kopfkissen war jetzt nicht so gemütlich, aber die Isomatten sind so gut, Leute. Das ist wie, als wenn ihr auf einem Bett schlaft. so. Ja, ist wirklich so. Es ist jetzt mittlerweile echt arschkalt geworden, also es ist richtig frisch. Das stimmt. Das Einzige, weswegen ich in der Nacht nicht pennen konnte, Leute, wir haben ja gestern Abend schon gesagt, es hat irgend so eine Musik angefangen. So, Leute, und ohne Scheiß, Leute, das war so laut und das ist echt mega weit weg und wir sind mitten im tiefsten Wald, dass wir kaum schlafen konnten deswegen. Und jetzt überlegt euch mal, wenn wir schon kaum schlafen konnten, wie es den Tieren hier draußen geht, die Ruhe gewöhnt sind und mega empfindlich sind. Also ohne Scheiß, Leute, wenn ihr irgendwie feiern geht oder so, ist ja alles schön und gut, aber ihr müsst euch ja nicht gerade den Wald dafür aussuchen. Man kann ja überall in der Stadt irgendwo feiern gehen. Also das war echt unterste Schublade meiner Meinung nach. Das, keine Ahnung, Alter, wenn wir schon nicht schlafen konnten, Ist ja nicht so, ne? das war heftig, Mann. Uncool, wirklich. Das war so das Einzige, was scheiße war. So irgendwelche drunken Dudes. Naja, so Leute, und jetzt machen wir das Feuer wieder an, machen uns erstmal Frühstück Rührei mit Baked Beans und Brötchen. Ich würde sagen, lass mal rausgehen. Ist ja nicht so. Oh, ich hab so Hunger. Let's go.
Die Nacht war zwar etwas kalt und gruselig, aber dafür war der Morgen umso schöner. Da hinten geht die Sonne auf. Boah, geil. Ach, geil. Das warme Frühstück war einfach nur das Beste, was man sich hätte wünschen können. Und glaubt mir Leute, wenn ihr draußen unterwegs seid, schmeckt alles doppelt so lecker. So Leute, wir überprüfen gerade hier alles draußen, um halt zu gucken, weil irgendwie ist heute Morgen alles ein bisschen anders, als wie wir es gestern Abend zurückgelassen haben. Zum Beispiel, keine Ahnung, das Feuerzeug hier zum Beispiel, das lag da auch gestern Abend nicht mehr. Und jetzt liegt es wieder da. Was ist los? Hier ist so ein Tierschädel. Was? Genau vor unserem Zelt. Zeig mal. War natürlich nur Spaß, Leute. Wieso packst du mir an den Arsch? Ich einen auf Kotze machen wollte. Ja, wieso packst du mir dann an den Arsch? Nur wenn ich einen auf Kotze machen wollte. Oh, Bertha, dein Arsch! Scheiße. Oh Mann, ey. So Leute, wir haben gerade richtig lecker gefrühstückt und jetzt heißt es, dass wir das Ganze wieder abbauen und die Natur so zurücklassen, wie sie einmal war. Also Leute, jetzt seht ihr, wie wir alles abbauen. Survival Bushcraft ist zwar auch anstrengend und man muss auf viele Dinge achten, die man erst mit der Zeit lernt, aber am Ende hat man ein Abenteuer, was man nie vergessen wird. So, meine Damen und Herren, und da stand bis gerade unser Lager. Wir haben jetzt alles wirklich komplett wieder weggeräumt. Es geht für uns auf die Fahrräder. Ich würde sagen, lieber Bertha, ich hoffe, euch hat diese kleine Special-Folge mal gefallen. 24 Stunden alleine nachts im Wald. Ja, wenn ihr mehr solche Folgen wollt, meine Damen und Herren, schreibt es in die Kommentare. Ja. Und dann würde ich sagen, dann sehen wir uns im nächsten Video wieder. Mal gucken, was euch da so erwartet. Und bis dann, Leute. Ciao, ciao. Da, on tape, on tape.